أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bei der Erwähnung der Schlacht von Ahzab wurden einige Aspekte des Lebens des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam beleuchtet. In der letzten Khutbah habe ich über das Wunder des Essens berichtet. Es gibt hierbei auch eine ähnliche Begebenheit über Datteln, die gesegnet wurden. Es heißt, dass wenige Datteln für alle Personen, die an den Graben gearbeitet haben, ausreichten. Die Erläuterung ist folgendermaßen. Es gibt eine Überlieferung über die Schlacht von Ahzab. Die Tochter von Hazrat Bashir bin Saad berichtet, meine Mutter Amra bint Rawaha legte in mein Kleid ein wenig Datteln und sagte, O Tochter, gebe diese deinem Vater und deinem Onkel. Sage ihnen, dass dies ihr morgendliches Essen ist. Sie sagt, dass sie diese Datteln mitnahm und bei der Suche nach ihrem Vater und ihrem Onkel ist sie an den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam vorbeigelaufen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, O Kind, was hast du bei dir? Sie antwortete, O Prophet Allahs, dies sind Datteln. Meine Mutter hat diese für meinen Vater Bashir bin Saad und meinen Onkel Abdullah bin Rawaha geschickt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, bringe die Datteln zu mir und gebe sie mir. Ich legte die Datteln in die Hände des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam legte die Datteln in ein Tuch und bedeckte sie mit einem weiteren Tuch. Er sagte zu einer Person, rufe die Menschen für das Essen herbei. Somit kamen alle Personen, die am Graben arbeiteten, zusammen und aßen die Datteln. Die Datteln vermehrten sich, sodass, als alle gegessen hatten, immer noch Datteln aus dem Tuch fielen. Es gibt weitere Begebenheiten, in denen die Segnungen beim Essen ersichtlich werden. Ubaidullah bin Abi Burda überliefert, Amir Ashaliya sandte ein Gefäß zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, in dem Häs enthalten war. Häs ist ein solches Gericht, welches aus Datteln, Butter und Käse zubereitet wird. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam war zu diesem Zeitpunkt in seinem Zelt mit Hazrat Salama. Hazrat Salama aß davon gemäß ihrem Bedürfnis. Anschließend ist der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam mit diesem Gefäß nach draußen gegangen. Der Rufer des Propheten sallallahu alaihi wasallam rief alle für das Essen herbei. Die Menschen vom Graben, die am Graben arbeiteten, aßen davon, bis sie gesättigt waren. Das Essen war am Ende immer noch genauso viel wie zuvor, als wäre davon nichts entnommen worden. Der verheißene Messias a.s. erläutert den Rang des Salik, also der auf dem Wege Gottes schreitet, der die Nähe Gottes auf eine solche Weise erlangt, wie das Feuer seine Farbe in Eisen widerspiegelt und es nichts anderes mehr zu sehen ist. Und er sagt über den Rang des Liqa, der Vereinigung mit Gott. Er sagt hierzu bzw. beschreibt den Zustand des Salik und der Rangstufe namens Liqa. Auf dem Rang des Liqa, der Vereinigung, kann der Mensch bisweilen solche Handlungen vollziehen, die die menschlichen Kräfte überragen und göttliche Kraft in sich tragen, so wie unser Meister, unser Prophet, das Siegel der Propheten sallallahu alaihi wasallam,
in der Schlacht von Badr eine Handvoll Kieselsteine auf die Ungläubigen geworfen hat. Er hat diese nicht durch ein Dua, sondern durch seine spirituelle Kraft geworfen, und diese Handvoll Kieselsteine zeigte göttliche Kraft, und die gegnerische Armee hat solche außergewöhnliche Auswirkungen ertragen müssen, sodass es niemanden gab, dessen Augen nicht davon betroffen waren. Sie wurden wie Blinde und waren so sehr beunruhigt, dass sie fast ohnmächtig wurden und versuchten zu fliehen. Es gibt darüber hinaus noch weitere Wunder, die der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam aufgrund seiner individuellen Kraft zeigte, ohne dass damit noch ein Gebet verbunden war. Mehrmals wurde wenig Wasser, welches in einer Schüssel war, durch seine Finger, die hineingetupft wurden, vermehrt, so sehr vermehrt, dass das gesamte Heer, die Kamele und Pferde davon tranken und das Wasser dennoch in die gleiche Menge beibehielt. Bisweilen wurden tausende Menschen gesättigt, nachdem er seine Hand auf einige Brotstücke legte. Auch hat er Milch, die er sallallahu alaihi wasallam durch seine Lippen segnete, so sehr vermehrt, dass eine große Gruppe davon gesättigt wurde. Ebenfalls hat er bitteres Wasser aus einem Brunnen, welches er sallallahu alaihi wasallam mit seinen Lippen berührte, wohlschmeckend gemacht. Bisweilen hat er sehr stark verletzte Menschen geheilt, indem er seine Hand auf sie legte. Auch hat er bei Personen, deren Augäpfel bei einer Schlacht herausragten, durch seine Hand wieder in die richtige Position geführt, durch seine Berührung. Auch andere Handlungen wurden durch seine persönliche Kraft vollzogen, hinter denen eine verborgene göttliche Kraft vorhanden war. Es wird auch von den Heuchlern im Vergleich zu den Gläubigen während der Grabungsarbeiten berichtet. Ibn Ishaq hat dazu die folgenden Einzelheiten geschildert. Viele Heuchler zeigten Trägheit, als es darum ging, bei der Arbeit des Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam und der Muslime mitzumachen. Sie arbeiteten ein wenig, stahlen sich aber dann davon und verschwanden nach Hause, ohne dem Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam Bescheid zu geben und ohne Erlaubnis einzuholen. Musste hingegen jemand von den Muslimen weg, legten sie es dem Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam dar und baten um Erlaubnis zu gehen. Also das war das Verhalten der Gläubigen. Die Heuchler gingen weg, ohne zu fragen, während die Gläubigen zuerst fragten und dann gingen. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam gestattete es ihnen, und sobald sie ihre notwendige Angelegenheit erledigt hatten, kamen sie wieder zurück. Die Vorbereitung des Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam auf den Kampf wurde ebenfalls detailliert geschildert. Hierzu steht unter anderem: Nach den Überlieferungen war der Graben 3 Tage vor der Ankunft der Armee von Abu Sufyan fertig. Gemäß dem Plan wurden nun auch die an den Grabungsarbeiten beteiligten Kinder und Jugendlichen in die Festungen geschickt, wohin die Frauen aus Sicherheitsgründen gebracht worden waren. Allerdings war es denen, die 15 oder älter waren, erlaubt, entweder vor Ort zu bleiben oder sich in die Festungen zu begeben. Unter solchen Jugendlichen, denen die Erlaubnis zur Teilnahme am Krieg gewährt wurde, befanden sich unter anderem Hazrat Abdullah bin Umar, Hazrat Zaid bin Sabit, Hazrat Abu Sa'id Khudri und Hazrat Bara bin Azib. Laut Ibn Hisham bestimmte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Ibn Maktum zu seinem Stellvertreter über Medina, und er sallallahu alaihi wasallam selbst lagerte vor dem Berg Sallah. Sallah ist der Name eines Berges im Norden Medinas, der heute, so wird es erwähnt, ca. 500 Meter von der Al-Masjid an-Nabawi entfernt liegt, von der Prophetenmoschee. Mit dem Berg im Rücken und dem Graben vor sich wurde das Lager aufgeschlagen. Das Heer des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam befand sich ebenfalls dort. Für ihn wurde ein Zelt aus Leder aufgestellt, für den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Die Fahne der Muhajirun wurde Hazrat Zaid bin Harsa und die Fahne der Ansar Hazrat Saad bin Ubada übergeben. In Bezug auf die Zahl der Muslime führen die Historiker sehr unterschiedliche Überlieferungen an.
Nach einigen war die Zahl nicht höher als 900, nach anderen betrug sie 700, nach wiederum anderen 2000 und schließlich 3000. Also in unterschiedlichen Quellen findet man abweichende Zahlen zur Anzahl der Muslime. Die Historiker waren bei der Angabe der Anzahl mit großen Schwierigkeiten konfrontiert. Wenn sie eine Zahl nennen, ziehen sie eine bestimmte Überlieferung den anderen vor und erklären dabei die restlichen für falsch. Doch anstatt irgendeine der Überlieferungen für falsch zu halten, bringt Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu mit bestechendem Scharfsinn sämtliche Überlieferungen in Einklang. Wie das? Er erläutert, hinsichtlich der Größe des islamischen Heeres zu diesem Ereignis existiert eine gravierende Meinungsverschiedenheit unter den Historikern. Manche haben die Anzahl dieses Heeres auf 3000 beziffert, andere haben 1200 bis 1300 geschrieben und manche haben 700 genannt. Das ist eine so erhebliche Diskrepanz, dass sie scheinbar nur schwer zu klären ist und die Historiker konnten sie nicht lösen. Aber ich habe den Sachverhalt erfasst, und zwar, dass alle drei Arten dieser Überlieferungen korrekt sind. Es wurde bereits erwähnt, dass in der Schlacht von Uhud nach dem Abgang der Heuchler das Heer der Muslime nur 700 Mann umfasste. Die Grabenschlacht fand nur 2 Jahre später statt und in dieser Zeit nahm kein großer Stamm den Islam an und siedelte sich infolgedessen in Medina nieder. Ein plötzlicher Zuwachs von 700 auf 3000 Mann ist daher nicht plausibel. Es ist also nicht möglich, dass es zuvor 700 waren und dann auf einmal 3000 werden, während darüber hinaus in dieser Zeit auch keiner von außerhalb nach Medina gezogen war. Auf der anderen Seite ist es ebenso wenig plausibel, dass 2 Jahre nach Uhud, trotz des Fortschritts des Islam, die Zahl der kampffähigen Muslime gleich geblieben wäre, wie zur Zeit der Schlacht von Uhud. Also die Anzahl musste sich ja logischerweise etwas vergrößert haben. Daher lässt sich nach diesen beiden kritischen Beurteilungen feststellen, dass jene Überlieferung zutrifft, nach der die Zahl der kampffähigen Muslime zur Zeit der Grabenschlacht rund 1200 betrug. Es bleibt jedoch die Frage, warum auch 3000 und 700 genannt worden sind. Die Antwort darauf lautet, dass diese beiden Überlieferungen auf unterschiedliche Situationen und Sichtweisen zurückzuführen sind. Die Grabenschlacht hatte 3 Phasen. Eine Phase bezieht sich auf die Zeit, als der Feind noch nicht vor Medina stand und der Graben noch angelegt wurde. Bei dieser Arbeit konnten zumindest beim Laden der Erde die Kinder und auch einige Frauen mithelfen. Solange also die Grabungsarbeiten andauerten, betrug die Zahl des muslimischen Heeres 3000, wobei darin auch die Kinder einbezogen sind. Außerdem können wir in Anbetracht des Elans der Gefährtinnen behaupten, dass diese Anzahl von 3000 auch einige Frauen umfasste, die zwar nicht die Aufgabe des Ausgrabens wahrnahmen, dafür aber wohl bei den Arbeiten oberhalb des Grabens mitgewirkt haben sollten. Das ist nicht nur ein Gedanke von mir. Er sagt, das ist nicht nur ein Gedanke von mir, sondern wird auch von der Geschichte bestätigt. So steht geschrieben, dass als es Zeit war, mit der Aushebung des Grabens zu beginnen, sowohl alle Jungs als auch alle Männer, ob Erwachsene oder Kinder, versammelt wurden und sie gruben den Graben oder halfen anderweitig mit. Als der Feind kam und der Kampf begann, gab der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam allen unter 15-jährigen Jungen die Anweisung zu gehen. Diejenigen, die 15 Jahre alt geworden sind, hat er sallallahu alaihi wasallam erlaubt, entweder zu bleiben oder zu gehen. Aus dieser Überlieferung wird ersichtlich, dass zum Zeitpunkt der Ausgrabung des Grabens die Anzahl der Muslime höher war, während sie im Krieg weniger wurde, da die Minderjährigen angewiesen wurden, zurückzugehen. Demnach beziehen sich die Überlieferungen, die die Anzahl auf 3000 beziffern, auf den Zeitpunkt der Ausgrabung des Grabens, worin auch Kinder dazu zählten, genauso wie ich meine Schlussfolgerung aus meiner Vermutung über andere Kriege gezogen habe, waren da auch dann einige Frauen dabei. Da wir durch andere Überlieferungen erfahren haben, dass auch Frauen dabei waren. Jedoch, er schreibt weiter, jedoch bezog sich die Anzahl von 1200 auf den Zeitpunkt, als der Krieg bereits begonnen hatte und nur noch volljährige Männer übrig geblieben sind. Nun stellt sich die Frage, ob die Überlieferung, die 700 Soldaten beziffert, auch korrekt ist. Die Diskrepanz also zwischen 3000 und 1200 konnten wir nachvollziehen. Nun müssen wir also noch schauen,
ob die Überlieferung mit 700 auch richtig ist. Er sagt dazu, die Antwort darauf lautet, diese Überlieferung hat der Historiker Ibn Ishaq wiedergegeben, der ein sehr vertrauenswürdiger Historiker ist. Ibn Hazm, der ein großartiger Gelehrter war, hat ihn ebenfalls mit Nachdruck bekräftigt, diese Überlieferung. Daher kann diese Zahl auch nicht angezweifelt werden. Also das stimmt auch, diese Zahl. Er wird auch in folgender Art erkannt. Durch tiefere Auseinandersetzung mit der Geschichte erfahren wir, dass, als der Stamm Banu Qurayza, sich dem Trupp der Armee der Ungläubigen angeschlossen hatten und sich vorgenommen hatten, Medina schlagartig anzugreifen, wobei ihre Absichten vorzeitig ans Licht kamen, erachtete der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam es als wichtig, die Flanken Medinas zu schützen, wo sich die Banu Qurayza befanden, sodass die Feinde von der Flanke her gestoppt werden, die ungeschützt blieb in dem Glauben, dass die Banu Qurayza unsere Verbündeten seien. Die Geschichte macht deutlich, dass als der Hinterhalt der Banu Qurayza ans Licht kam, waren die Frauen noch im Vertrauen auf die Banu Qurayza bei den Festungen der Banu Qurayza selbst untergebracht und somit in Wahrheit ungeschützt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat sodann ihre Sicherheit priorisiert und 2 Trupps der Muslime an den beiden Aufenthaltsorten der Frauen stationiert. Maslama ibn Aslam wurde samt 200 Gefährten an einem Ort stationiert, während Zaid bin Harsa mit 300 Gefährten an dem anderen Ort stationiert wurde. Sie wurden angewiesen, nach kurzen Zeitabständen mit lauter Stimme das Takbir auszurufen, also Allahu Akbar, damit Gewissheit herrscht, dass die Frauen sicher sind. Durch diese Erläuterung wird nun klar, wieso Ibn Ishaq 700 Gefährten für die Schlacht des Grabens angeführt hat. Wenn aus den 1200 Gefährten 500 Gefährten für den Schutz der Frauen entsandt wurden, blieben aus den 1200 nur noch 700 übrig. Somit wurde die große Uneinigkeit in der Geschichte über die tatsächliche Anzahl der Gefährten in der Schlacht des Grabens gelöst. Die Umstände über die Ankunft der Ungläubigen in Medina und im Anschluss danach werden wie folgt beschrieben. Angeführt von Abu Sufyan kam die Armee der Quraysh aus Mekka sowie die weiteren Stämme in Medina an und schlugen rund um Medina ihre Lager auf. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib hat die Details dazu wie folgt beschrieben. Mehr oder weniger 20 Tage langer oder nach einer anderen Überlieferung 6 Tage und Nächte langer Arbeit wurde der Graben fertiggestellt. Diese außerordentliche Mühe und Anstrengung hat alle Kräfte der Gefährten geraubt. Wo jedoch hier die Arbeit fertiggestellt wurde, wurde bereits die große Armee der Juden sowie ungläubigen Arabiens, die Allianz, im Rausch ihrer großen Zahl und Stärke am Horizont von Medina sichtbar. Abu Sufyan hat sich als erstes zum Berg Uhud gerichtet, doch als er ihn verlassen wahrnahm, brach er zu der Flanke Medinas auf, die geeignet war. Doch vor ihm wurde ein Graben ausgegraben, den er sah. Als die Allianz der Ungläubigen diese Stelle ankam und den Graben als Hindernis in ihrem Weg sahen, waren allesamt verwundert und verblüfft. Es blieb ihnen keine andere Wahl, als sie vor dem Graben im offenen Feld ihr Lager aufschlugen. Auf der anderen Seite wurde der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam über die Ankunft des Trupps der Ungläubigen benachrichtigt, brach mit 3000 Muslimen aus der Stadt aus und schlug sein Lager zwischen den Graben und der Stadt auf, wobei der Berg Sallah sich auf seiner Seite befand. Da der Graben jedoch nicht besonders groß war und sich einige starke und wachsame Reiter darunter befanden, die darüber springen und zur Stadt gelangen konnten, war es wichtig, auch die Seite von Medina zu sichern. Die Seiten. Dort gab es keinen Graben, nur Häuser, Gärten und unregelmäßige Felsen. Es war entscheidend, die Sicherheit dieser Bereiche zu gewährleisten, um zu verhindern, dass der Feind die Häuser zerstört oder einzeln eindringt und die Stadt angreift. Deshalb hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Gefährten in unterschiedlichen Gruppen eingeteilt und sie an unterschiedlichen Stellen im Graben und anderen passenden Orten in Medina als Wachposten beauftragt. Er sallallahu alaihi wasallam sagte ihnen, dass weder bei Nacht noch bei Tag sich Nachlässigkeiten einschleichen sollen. Auf der anderen Seite haben die Ungläubigen
nachdem sie realisierten, dass ein offener Kampf auf dem Feld oder ein groß angelegter Angriff aufgrund des Grabens unmöglich geworden ist, die Stadt Medina umzingelt und versuchten, durch die Schwachstellen des Grabens durchzukommen. Als der Feind es nicht schaffte, den Graben zu überwinden, versuchten sie andere Methoden. Diese werden in der Geschichte so beschrieben, dass die Ungläubigen zwar von allen 4 Seiten Medina umzingelt hatten, doch trotz totaler Bemühungen konnten sie den Graben weder überqueren, noch einen offenen Angriff auf die Muslime starten. Dieser verzweifelten und aussichtslosen Situation ins Auge blickend, haben Abu Sufyan und der Führer der Banu Nazir namens Huyay bin Akhtab ein neues Vorhaben ausgeheckt. Sie wollten den jüdischen Stamm Banu Qurayza, welcher in Medina lebte, dazu bringen, dass sie den Vertrag, welchen sie mit den Muslimen geschlossen hatten, brechen und sich ihnen anschließen und die Muslime in Medina angreifen. Um dieses schreckliche Vorhaben zu realisieren, ist Huyay bin Akhtab zum Führer der Banu Qurayza namens Gab bin Asad Qurayzi gegangen. Als Gab über sein Kommen erfuhr, ließ er das Tor zum Schloss schließen. Huyay bat um Erlaubnis einzutreten, doch Gab lehnte es ab. Huyay rief: Gelobt seist du, o Gab, nun öffne die Tür. Gab sagte: O Huyay, du bist ein furchtbarer Mann. Ich habe bereits einen Vertrag mit Mohammed sallallahu alaihi wasallam geschlossen. Diesen werde ich nicht brechen und ich habe Mohammed sallallahu alaihi wasallam als wahren Mann und jemanden empfunden, der immer sein Wort hält. Hier sagt er dies, aber später sehen wir, doch später änderte er sich. Dann sagte Huyay: Öffne die Tür, ich möchte mit dir reden. Gab sagte: Bei Allah, ich werde dies nicht tun. Doch nach wiederholtem Auffordern öffnete Gab die Tür. Huyay sagte: O Gab, gelobt seist du, ich bin zu dir mit dem Respekt und wellenschlagendem Meer der Zeit gekommen. Ich bin zu dir mit den Führern der Quraysh gekommen. Und er erwähnte all die Stämme, welche mit den Quraysh Medina von allen 4 Seiten umzingelt hatten. Er sagte auch, dass sie sich untereinander versprochen haben, dass sie ohne den Tod von Muhammad sallallahu alaihi wasallam und seinen Gefährten nicht zurückkehren werden. Und er sagte, wir würden jetzt auch schon erfolgreich sein, wenn es diesen Graben nicht geben würde. Doch trotz dieser ganzen Worte ließ sich der Führer der Banu Qurayza, Gab, nicht davon überzeugen, den Vertrag zu brechen. Er sagte: Bei Allah, du bist zu mir mit dem Fluch der Zeit und solchen Wolken gekommen, in denen es kein Wasser gibt. Er zeigt nur Blitz und Donner. Es trägt nichts in sich. O Huyay, du seist gelobt, lass mich so, wie ich bin. Denn ich habe Mohammed als jemanden gesehen, der sein Wort und Versprechen hält. Er wiederholt dies immer wieder. Weder zwingt er uns etwas auf, noch mischt er sich in unseren Glauben ein. Er ist der beste Nachbar. Deshalb geht zurück, bevor mit uns nicht dasselbe geschieht, was mit euch zuvor passiert ist. Doch Huyay versuchte weiterhin Gab davon zu überzeugen und fing an, über die Probleme seines Stammes und der Banu Qanqa zu berichten und sagte, dass sie diese Probleme aufgrund genau dieser Muslime haben. Letztendlich war er erfolgreich, das Herz von Gab zum Schmelzen zu bringen, und auch Gab ließ sich letztendlich überzeugen und die Tendenz, den Vertrag zu brechen, wurde stärker. Er sagte zu Huyay: Wenn ich auf dich höre und die Quraysh und Radfan zurückkehren und nicht erfolgreich darin sind, Mohammed sallallahu alaihi wasallam zu töten, was wird dann mit uns passieren? Daraufhin sagte Huyay: Sei nicht traurig. In dieser Situation werde ich mit dir in deinem Schloss eintreten und jene Probleme, die auf dich zukommen werden, werden auch auf mich zukommen. Nach diesem langen Gespräch hat Gab letztendlich diesen Vertrag mit dem Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gebrochen.
In diesem Moment hat ein Anhänger von Gab namens Amr bin Sudar versucht, auf Gab einzureden und warnte ihn vor diesem bösen Vorhaben und sagte, wenn ihr Muhammad sallallahu alaihi wasallam nicht unterstützen wollt, dann lasst sie und ihre Feinde in Ruhe. Doch unterstützt nicht den Vertrag brechend die Feinde. Doch er akzeptierte das nicht. Angesichts dieser Situation sind einige fromme Juden aus der Banu Qurayza zum Propheten sallallahu alaihi wasallam gegangen und haben auch den Islam angenommen. Als Hazrat Umar bin Khattab die Nachricht von dem Vertragsbruch der Banu Qurayza erhielt, übermittelte er sie dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam schickte daraufhin Sa'd bin Muaz und Sa'd bin Ubadah, die Anführer ihrer Stämme waren, sowie Abdullah bin Rawaha und Khawat bin Jubair. In einer Überlieferung wird erwähnt, dass auch Usaid bin Husair mitgeschickt wurde. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, geht hin und prüft, ob die Nachricht, die wir erhalten haben, wahr ist oder nicht. Wenn sie wahr ist, dann erzählt das nicht direkt vor allen Menschen, sondern teilt es mir durch Andeutung und Zeichen mit, damit ich weiß, dass die Nachricht wahr ist. Wenn sie jedoch den Vertrag einhalten und die Nachricht falsch ist, dann teilt dies offen allen mit. Daraufhin ging die Delegation zu den Banu Qurayza. Als sie dort ankamen und mit Gab und seinen Gefährten sprachen, hatten sie eine ganz andere Miene. Als Gab gesagt wurde, du hast doch einen Vertrag mit Muhammad sallallahu alaihi wasallam, den Gesandten Gottes, antwortete er verächtlich, welcher Gesandte? Wir haben keinen Vertrag mit ihm. Ich habe den Vertrag so gebrochen, wie man einen Schuhriemen zerreißt. Laut Überlieferungen kam es in diesem Moment zu harschen Worten zwischen den beiden Parteien. Die Delegation kehrte zurück und übermittelte dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam die Nachricht durch Andeutungen. In diesen nervenaufreibenden und bedrückenden Momenten sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nach einer kurzen Stille, er war unbekümmert. Ein gewöhnlicher Mensch wäre in dieser Situation völlig gebrochen. Aber der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, freut euch, o Gemeinschaft der Gläubigen, über die Hilfe und den Beistand Allahs. Dann fügte er hinzu, ich bin sicher, dass eine Zeit kommen wird, in der ich die Kaaba umkreise und ihre Schlüssel in meinen Händen halte. Und Khosrau und der Kaiser von Byzanz werden gewiss ein Ende erfahren. Ihr Reichtum wird auf dem Weg Allahs verwendet werden. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib hat im Zusammenhang mit dem Verrat der Banu Qurayza berichtet. Er schreibt, Abu Sufyan plante eine List, indem er dem jüdischen Anführer des Stammes Banu Nazir, Huyay bin Akhtab, befahl, im Schutz der Dunkelheit zur Festung der Banu Qurayza zu gehen und mit deren Anführer Ka'b bin Asad zu sprechen, um die Banu Qurayza dazu zu bringen, sich ihm anzuschließen. So schaffte es Huyay bin Akhtab, zu Gabs Haus zu gelangen. Anfangs weigerte sich Gab, ihm zuzuhören und sagte, dass sie ein Abkommen mit Muhammad sallallahu alaihi wasallam hätten und dass Muhammad sallallahu alaihi wasallam seine Abkommen stets treu eingehalten habe. Daher könne er kein Verrat begehen. Doch Huyay malte ihm solche blühenden Landschaften aus und überzeugte ihn von der baldigen Zerstörung des Islam. Er versprach zudem, dass sie Medina nicht verlassen würden, bis sie den Islam auslöschen würden. Und er erklärte dies mit solcher Überzeugungskraft, dass Gab schließlich einwilligte. So wurde das Gewicht der Kraft der Banu Qurayza auch in die Waagschale der Feinde geworfen, die zuvor schon schwer belastet war. Sprich, die Zahl der Feinde war bereits zuvor schon sehr groß. Dazu kam nun noch das Gewicht der Heuchler und der Vertragsbrüchigkeit der Juden. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam von diesem gefährlichen Verrat der Banu Qurayza erfuhr, schickte er zunächst 2 bis 3 Mal heimlich Zubair bin al-Awwam, um die Lage zu erkunden. Dann sandte er offiziell eine Delegation, bestehend aus den Anführern der Stämme Aus und Khazraj, Sa'd bin Muaz und Sa'd bin Ubadah, sowie einige weitere einflussreiche Gefährten zu den Banu Qurayza. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wies sie an,
dass sie im Falle besorgniserregender Nachrichten diese nicht direkt offenbaren, sondern durch Andeutungen übermitteln sollten, um keine Unruhe unter den Menschen zu stiften. Als sie die Wohnstätten der Banu Qurayza erreichten und Ka'b bin Asad trafen, begegnete ihnen dieser Unglückliche mit großer Arroganz. Auf die Erwähnung des Abkommens hin erwiderte er und sein Stamm sehr schroff: Geht weg, wir haben keinen Vertrag mit Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Nach diesen Worten kehrte die Delegation zurück und Sa'd bin Muaz und Sa'd bin Ubadah erstatteten dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in angemessener Weise Bericht über die Situation. Manche Leute, sogar einige unserer eigenen Jugendlichen, stellen Fragen, nachdem sie diese von Außenstehenden gehört haben, warum den Banu Qurayza dieses Unrecht angetan wurde. Sie hatten den Vertrag gebrochen und wurden daher bestraft. Es gab kein Unrecht, das ihnen von Seiten des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zugefügt wurde. In diesem Zusammenhang gibt es weitere Details, die auch von Hazrat Muslim Maud ausführlich beschrieben wurden. Ich werde dies, so Gott will, in der Zukunft weiter erläutern. Ab heute beginnt das nationale Ijtima der Khuddam al-Ahmadiyya. Die Khuddam sollten versuchen, den größtmöglichen Nutzen daraus zu ziehen. Die Wettervorhersage hat zwar Regen angekündigt, möge Allah jedoch seine Huld erweisen und dafür sorgen, dass das Programm reibungslos verläuft. Die Khuddam sollten versuchen, in diesen Tagen ihren spirituellen und Wissensstand zu erweitern. Auf die Gebete und das Durud, auf die ich aufmerksam gemacht hatte, sollte in diesen Tagen besonderer Wert gelegt werden. Und wiederholen Sie diese auch im Allgemeinen immer. Möge Allah jeden vor jeglichem satanischen Angriff beschützen. Ich werde heute auch einige Totengebete in Abwesenheit der Leichname leiten. Den Verstorbenen werde ich nun gedenken. Der erste Nachruf gilt dem ehrenwerten Herrn Habibur Rahman Servi Sahib aus Rabwa, der in den letzten Tagen im Alter von 73 Jahren verstorben ist. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Durch die Huld Allahs war er Musi und er war Waqf Zindgi. Sein Vater hieß Sufi Khudabakhsh Servi Sahib. Die Ahmadiyyat wurde durch den Vater Sufi Khudabakhsh Servi Sahib in die Familie eingeführt. Er hatte die Ehre, im Jahr 1928 an der Hand von Hazrat Muslim Maud das Bett abzulegen, also der Vater. Habibur Rahman Servi Sahib absolvierte zunächst seine schulische Ausbildung und machte dann an der Punjab University seinen Master of Science in Bibliothekswissenschaft. Im Jahr 1981 widmete er sein Leben der Jamaat, Waqf Zindagi. Der Antrag auf Waqf wurde genehmigt. Daraufhin wurde er im Jahr 1981 als Bibliotheksassistent stationiert. Dann bekam er auch die Möglichkeit, 3 bis 4 Jahre als Leiter der Khilafat-Bibliothek zu dienen. Dann wurde er in der Abteilung Nazarat-e-Ishad eingeteilt. Danach wurde er der Tahir Foundation zugewiesen. Derzeit, vor seinem Tod, durfte er als Naib Nazir Diwan Sadr Anjuman Ahmadiyya dienen. Auch innerhalb der Khuddam al-Ahmadiyya hat er die Möglichkeit, auf verschiedenen Posten als Muhtamim zu dienen. Auch in der Ansarullah hatte er die Möglichkeit, als Markazi Qaid zu dienen. Er hat mit viel Mühe die von Hazrat Muslim Maud formulierte Biografie über den verheißenen Messias al-Islam aus verschiedenen Büchern zusammengetragen und daraus ein Buch zusammengestellt, welches unter dem Titel des Gade Mehdi bereits veröffentlicht worden ist. Darüber hinaus hat er an unzähligen Vorentwürfen von Büchern gearbeitet, die unterschiedlich weit vorangeschritten waren. Allah der Allmächtige hat ihn mit einem Sohn und 2 Töchtern gesegnet. Er hatte eine starke Beziehung zum Khilafat. Er war von Natur aus eine ruhige Person und fokussierte sich auf seine eigenen Aufgaben, anstatt sich in die Sachen anderer einzumischen. Er erfüllte die Aufgaben, die ihm zugeteilt wurden, mit Vorzüglichkeit. Er ist stets seinem Waqf gerecht geworden und arbeitete mit großem Enthusiasmus. Er war ein geselliger Mensch mit einem frohen Gemüt. Möge Allah der Allmächtige ihm seine Vergebung und Barmherzigkeit erweisen und auch seine Kinder befähigen, gute Taten zu vollbringen.
Als zweites geht es um Dr. Syed Riazul Hassan Sahib. Er ist in den letzten Tagen verstorben. Er war durch Allahs Huld Musi gewesen. Er war der Sohn von Dr. Ziaul Hassan Sahib. Er hat sein Leben der Jamaat gewidmet als Waqf und bekam später die Möglichkeit, als Arzt zu dienen. Bereits im jungen Alter diente er der Jamaat. Unter der Majlis Nusrat Jahan hatte er über 20 Jahre lang die Möglichkeit, in Uganda, Kenia, Gambia und Pakistan zu dienen. In Kenia hatte er nach langjährigem Dienst die Erlaubnis eingeholt, zwecks Spezialisierung und Weiterbildung zum Allgemeinchirurgen nach Pakistan zu gehen. Er hat einige medizinische Diplome und Zertifikate bekommen. Er hat an der medizinischen Fakultät die Möglichkeit erhalten, für andere Ärzte eine Abteilung zu errichten. Er war ein kompetenter Arzt. Er hat den Studenten in Gambia finanziell geholfen, hat deren Bildung gefördert und hat ihnen geholfen, Arbeitsplätze zu finden. Er war stets bereit, Armen und Bedürftigen finanziell zu helfen. Eine sehr große positive Eigenschaft von ihm war zudem, dass er viel betete und auch das Tahajjud-Gebet regelmäßig verrichtete. Seit dem Jugendalter hatte er die Gewohnheit, das Tahajjud-Gebet zu verrichten. Seine Bekannten schreiben über ihn, dass er ein sehr geselliger Mensch war, der zu Patienten aufrichtige Fürsorge und Mitgefühl hatte und ihnen mit Liebe begegnete. Er war ein fleißiger, elanvoller, auf Gott vertrauender Mensch gewesen. Er verkörperte es, sowohl ein viel betender Mensch als auch fürsorglich den Mitmenschen gegenüber zu sein. Seine Persönlichkeit war geprägt von Demut, Bescheidenheit und dem grenzenlosen Elan zu dienen. Er war ein sehr freundlicher Mensch. Er ist denjenigen, die Waqf Zindagi waren, mit großem Respekt begegnet. Möge Allah, der Allmächtige, ihm seine Vergebung und Barmherzigkeit erweisen. Als drittes werde ich Professor Abdul Jalil Sadiq Sahib aus Rabwa gedenken. Er ist in den letzten Tagen im Alter von 80 Jahren verstorben. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Er war durch Allahs Huld auch Musi gewesen. Er war der Sohn von Qureshi Abdul Ghani Sahib aus Rabwa. Ahmadiyyat fand in seiner Familie durch seinen Großvater väterlicherseits Hazrat Mia Qutbuddin Sahib von Goleke aus dem Distrikt Gujarat und seinen Großvater mütterlicherseits Hazrat Maulvi Muhammad Usman Sahib, Amir Jamaat Dera Ghazi Khan. Jalil Sadiq Sahib hatte in Politikwissenschaften seinen Master gemacht. Dann wurde er 1964 im Talimul Islam College als Lehrer eingeteilt. 1966 machte er dann seinen Master in Englisch. Danach wurde er an der Talimul Islam College an der Fakultät für Englisch eingeteilt. Er lehrte ununterbrochen für 39 Jahre. Auch ich war sein Schüler im College. Er war ein sehr stiller und auf liebevolle Weise unterrichtender Lehrer. Er hatte eine sehr gute Beziehung zu seinen Schülern. Er behandelte die Schüler respektvoll. Nach der Pensionierung widmete er ab 2003 sein Leben der Gemeinde als Waqf und wurde bei Sadr Anjuman Ahmadiyya als Leiter der Abteilung Sortierung und Aufzeichnung für das Archiv eingeteilt. Hier war er der Naib Nazim, also stellvertretender Leiter. In der Majlis Khudamul Ahmadiyya diente er an unterschiedlichen Stellen als Muhtamim. Er war auch Vorsitzender der Abteilung Gesundheit in Pakistan. Dann war er seit 1973 Richter in der zentralen pakistanischen Qazar, also gemeindeeigenes Gericht. Er hatte auch die Möglichkeit, als Sadr seines eigenen Stadtteils zu dienen. Er hat 2 Töchter und einen Sohn hinterlassen. Die über ihn Berichtenden sagen, und sie haben dabei vollkommen recht, dass er ein sehr feinfühliger und bescheidener Mensch war. Er präferierte es oft, still zu bleiben, doch wenn er sprach, so sprach er immer sehr bedacht, abwägend und überlegt. Er hatte einen reinen Charakter, war sanftmütig und mischte sich in die Arbeit anderer nicht unnötig ein. Dort, wo benötigt, gab er gute Ratschläge. Er würdigte immer, wenn jemand eine gute Tat vollbrachte. Wenn ihm durch jemanden Leid widerfuhr, beschwerte er sich nie. Er war Herr einer sehr geduldigen, dankbaren und genügsamen Persönlichkeit. Hilfsbedürftigen half er permanent finanziell im Stillen und heimlich. Er hatte eine sehr tiefe Bindung zum Khilafat. Er schrieb regelmäßig Briefe an den Kalifen. Auch seine familiären Beziehungen zu Hause waren positiv.
Er erfüllte die Rechte und Pflichten seiner Familie, seiner Ehefrau und auch seiner Eltern. Sein Bruder schreibt, dass er sich sogar sehr um seine Geschwister kümmerte und verstand die Erfüllung ihrer Rechte als Pflicht. Die nächste Erwähnung handelt vom Herrn Master Munir Ahmed aus Jang. Auch er ist in den vergangenen Tagen im Alter von 82 Jahren verstorben. Wahrlich, Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Auch er war mit der Huld Allahs Musi. Sein Vater Mia Ghulam Muhammad Sahib legte 1930 an der Hand des zweiten Kalifen Radhiyallahu anhu das Treuegelübde ab. Master Sahib selbst war gebürtiger Ahmadi. In der Khudamul Ahmadiyya und Ansarullah durfte er 40 Jahre dienen. Er war Guide des Distrikts, Nazim des Distrikts, also des Distrikts Jang. Dann wurde der Distrikt Jinyot gegründet, auch dort war er Nazim. Er war ein sehr aufrichtiger und hingebungsvoller Diener der Gemeinde. Er war eine große Bereicherung für seine Mitmenschen. Er arbeitete als Grundschullehrer in Jang. Er hat tausende Schüler gehabt, die ihn sehr respektieren und auch heute noch ehren. Er half Leuten viel bei Behördegängen, vor allem Ahmadis half er. Er half ihnen nicht nur bei ihren Angelegenheiten, sondern lud sie dann auch zu sich ein, nach Hause ein und erwies ihnen auch seine Gastfreundschaft. Er hatte einen großen, breiten Kontaktkreis. All diese Kontakte nutzte er für die Gemeinde und Gemeindemitglieder. Er nutzte sie nicht für persönliche Zwecke. Er war immer bereit, Inhaftierten, seien es Ahmadis oder Nicht-Ahmadis, zu helfen und zu dienen. Mit Gefängniswärtern hatte er persönliche Beziehungen, durch die er den Gefangenen der Jamaat Hilfe leistete. Er war sehr stark an der Ermöglichung von Erleichterungen in den Gefängnissen beteiligt. Als wir im Gefängnis waren, ich und meine Gefährten, half er uns auch sehr während dieser Zeit und aufgrund des persönlichen Kontakts zum Gefängniswächter ermöglichte er uns einige Erleichterungen, die allgemein die Inhaftierten nicht erhalten, mit der besonderen Huld Allahs. Es war nicht so, dass er nur besonderen Menschen geholfen hat, sei es ein reicher Ahmadi oder ein Armer, er war stets bereit, ihnen zu helfen. Er arbeitete generell für die Unterstützung von Gefangenen. Er liebte Qadian auch sehr. Er ging circa jedes Jahr nach Qadian und half dort bei den Duties mit. Wenn Vertreter der Zentrale auf Rundreise in seinem Distrikt waren, unterstützte er sie auch vollstens. 1988 wurde gegen ihn auch Strafanzeige erstattet aufgrund der Verteilung von Flyer. Später wurde dieser aber zurückgezogen. Möge Allah, der Allmächtige, ihm vergeben, ihm gnädig sein und seine الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر